Wow, kommst vom Arbeiten zurück. Hallo zusammen, das ist Crown Cletus natürlich. Oder Chris, ich hoffe, es geht euch gut. Ich bin noch in den Arbeitskleidern, selten, dass ich mal Jeans anhabe. Nein, aber kommst vom Arbeiten zurück und er ist eine riesige Kiste daheim. Bösteli das Teil fast nicht mögen tragen. Moment schnell. Ich weiß nicht, ob man vielleicht etwas sieht, aber also, sie passt eigentlich mal so ein bisschen. Ui, jetzt habe ich fast den Titan runtergeklebt. Das wollen wir natürlich auch nicht. Aber eben, mit meinem bescheidenen Setup möchte ich hier vielleicht kurz die Dimensionen von dieser Kiste zeigen. Ja, ich weiß doch auch nicht, was ich hier nehmen kann. Das ist so ein Monster Energy Drink. Ihr wisst ja etwa, wie gross die Dose vielleicht ist. Und die Kiste ist jetzt locker dreimal so hoch wie so eine Dose. Und ja, es ist sowieso auch quadratisch, von dem her kann ich mir die restlichen Daten sparen. Ein riesen Viech. Ich tue euch sonst noch den Link vom Unboxing, wo Respawn selber schon vor ein paar Wochen gemacht hat, nur in die Beschreibung. Und dann könnt ihr euch das mal schnell selber anschauen, wenn ihr das Unboxing wollt sehen. Was ich jetzt hier schnell möchte zeigen, ist, das Poster habe ich noch dazu bekommen und ich nehme an, es ist ein Goodie von Alcom. Dort habe ich es nämlich bestellt. Es ist ultra schade, dass es nicht zusammengerollt ist, sondern gefaltet. Ihr seht, es tut eigentlich so richtig hässlich halt hier so, ja, Falten zur Schau stellen. Und das ist ein bisschen schade, weil sonst wäre es hure geil, wie es so glänzt und so ein bisschen reflektiert. Ja, mal etwas Spezielles. Aber eben, das richtig Spezielle. Was ist du an? Zieh dich rein, wenn das sich gewackelt. Mal schauen, ob ich hier ein bisschen runter mit der Cam. Es ist leider alles ein bisschen hobbymässig hier bei meinem Setup, ihr merkt es ja. Aber die bekommen jetzt gleich einen Eindruck von diesem riesen Titan. Und ich meine, er ist wirklich gross. Ich trinke hier immer ein bisschen Evian. Noch ein bisschen Werbung machen gerade. Und wenn ich jetzt hier nebenan die Flasche herstelle, ja, ist er grösser. Und vor allem einfach auch vom Platz, den er einnimmt, mit dieser Plattform, wo dann noch die Mannsgöckle draufstehen. Und man kann dann eben mit der Aktivierung von diesem Keimstein hier hinten dann noch ein bisschen Licht machen. Das sieht man jetzt, weil es ein bisschen hell ist, nicht ganz so gut, aber ihr seht doch das blaue Licht vom Titan. Der Pilot, der oben drauf ist, hat ein rotes Licht, natürlich, weil es ein Böse ist. Ja, ein bisschen sieht man es, glaube ich, in seinem Gesicht und hinten beim Jetpack. Und dann, was der eventuell nicht sieht, vielleicht doch, muss schnell schauen. Mal sieht er unten beim Fuß, da blinkt etwas noch ein bisschen. Und momentan ist es ein befreundeter Titan. Und wenn man den Magic Stone noch einmal drückt, dann wechselt es dann zu einem bösen Titan und entsprechend zu einem guten Pilot, der hinten dran versucht, das sich zu bodigen. Brandine war vorhin ziemlich begeistert von dieser Collector's Edition. Das ist wirklich mal eine Collector's Edition, die den Namen auch verdient. Der Preis von 330 Schweizer Franken finde ich unglaublich happig für so einen Staubfänger. Ja, es ist eigentlich sogar eine verdammte Frechheit, so viel zu verlangen, vor allem weil nicht einmal irgendein Season Pass dabei ist. Wir haben nur ein Poster und irgendwie so ein Artbook. Aber ja, es ist halt auch etwas sehr Spezielles. Ja, aber ihr kennt mich ja. Ich habe so Sachen schon noch Freude, auch wenn es absolute Geldverschwendung ist. Und mit dem möchte ich jetzt eigentlich abschließen. Für die, die sich fragen, wegen Gewinnspielen und so, die Auflösung kommt noch. Es gibt auch noch Leute, die ein bisschen etwas reinschreiben ins Video. Und rein von dem her lasse ich jetzt hier meine absolut professionelle Darstellung von diesem geilen Atlas Titan sein. Das Game kann man ja eventuell schon ein bisschen spielen über VPN oder irgendetwas freischalten, habe ich im NeoGAF Forum gelesen. Muss ich mich dann heute auch noch ein bisschen informieren. Das wäre es gewesen. Titanfall. Wow, es wird so fett, ich freue mich richtig. Schöne zusammen.